Ah, you know, I can never remember where that was. Oh, with that, but es kann mich nie erinnern, welcher Club das war in welchem Dorf. Ach, egal, wir zogen immer weiter. Ja, we're always moved. Wir waren damals ungefähr acht, mehr oder weniger. Ah ja, inzwischen hatte ich auch einen Drummer. Wir leben auf verlassenen Farmen, spielten in miesen Schuppen. Weißt du, Live-Music, das war ich. 150 Dollar in der Woche, geteilt durch acht. Harte Zeiten. Ich brauchte keine Universität, um zu lernen, was ich wissen muss. Wenn sie applaudieren, habe ich es richtig gemacht. Wenn nicht, dann haben sie nichts verstanden. Die Arroganz der Jugend. Vier Auftritte pro nach sechsmal die Woche, keine Arbeit, keine Essen. Und Armut hat nichts mit Kunst zu tun. Naja, die Kunst zu stehlen, das habe ich schnell gelernt. Käse. Aufschnitt Make-up Alfred Bierleck Hat mich gezwungen, dieses Lied zu singen. Ich sah ein Knab, ein Röslein stehn, Röslein auf der Heide. Es machte mich zum Rockstar in Deutschland. War so jung und morgen schön, lief es schnell, es nah zu sehn. Röslein, Röslein, Röslein rot, Röslein auf der Heide. Tag, Röslein, Röslein, Röslein. Untertitelung des ZDF, 2020